Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitchwitch und zu einem weiteren Suppenküche-Rezept mit der Hotel. Und heute gibt es etwas wunderbar Edels, nämlich eine Steinpilzsuppe mit frischen Steinpilzen, die ich selber gefunden habe im Migros. Und ich würde sagen, wir gehen an die Zubereitung von dieser ganzen Sache. Wir haben hier mal die wunderbaren Steinpilze und ich liebe Steinpilze. Oh mein Gott, ist das gut. Dann habe ich hier einen mehlig kochenden Herdöpfel und den wirklich klein schneiden, sonst wird er nicht lang. Gehackte Zwiebeln, Gemüsebouillon und dann habe ich noch ein Dezi Nidle. Die ganze Sache wird verschlossen. Und auf den Thron gesetzt. Jetzt muss ich nur noch hier auf Start drücken, das Programm auswählen, das Suppe heisst, und noch eine Start drücken und dann geht's schon los. Die Suppe ist nachher. Und jetzt geht es schon ans Probieren. Die ganze Zauberei ist nämlich schon fertig. Von der Konsistenz her wunderherrlich. Oh, es schmeckt nach Herbst. Nur noch ein bisschen Pfeffer und dann habt ihr eine so eine feine Suppe. Es ist der Wahnsinn und so einfach und so schnell. Ich muss wirklich sagen, ich liebe das Gerät. Echt, das ist echt der Hammer. Ich freue mich schon auf weitere Rezepte. Ich habe richtig Bock auf Suppe. Und es ist einfach jetzt im Moment so grusig bei uns daheim. Ah, da ist eine wärmende Suppe einfach das Beste, was es gibt. Und wenn man noch weiss, was drinnen ist, ist sie noch viel, viel besser. Ich würde mich freuen, wenn wir uns gleich wieder sehen.